Herzlich willkommen auf Consutech. In diesem Video geht es um die besten Netzwerk-Switche. Der Qualitätssieger in unserem Netzwerk-Switch-Test geht an den TP-Link TLSG 108. Der TP-Links 8 Port Gigabit Desktop Switch TLSG 108 ermöglicht eine erhöhte Geschwindigkeit ihrer Netzwerkserver- und Backbone-Verbindungen. Außerdem ist er für einen geringeren Stromverbrauch ausgelegt, so dass der TLSG 108 eine leistungseffiziente und umweltfreundliche Lösung für Ihr Heim- und Büronetzwerk darstellt. Ausgestattet mit 8x10100 1000 Megabits Ports erweitert der TLSG 108 Ihre Netzwerkkapazität erheblich, womit die unmittelbare Übermittlung großer Dateien ermöglicht wird. So können Sie alle bandbreitintensiven Anwendungen ohne Verzögerung genießen. TP-Links TLSG 108 bietet Ihnen verschiedene Möglichkeiten zur Netzüberwachung. Mittels Port-Mirroring, Loopback-Erkennung und Kabeldiagnose können Sie Verbindungsprobleme in Ihrem Netz erkennen und sogar lokalisieren. IGMP-Snooping optimiert den Multicast-Datenstrom, insbesondere für IPTV, und ermöglicht so ein besseres Netzwerkerlebnis. Administratoren können die Priorität des Datenverkehrs auf QoS festlegen und ermöglichen den reibungslosen und latenzfreien Datenverkehr für Sprache und Video. Den besten Preis findest du direkt unten in der Videobeschreibung. Die Alternative ist der TP-Link TLSG 105E. Der TLSG 105E zeichnet sich durch einfache Einrichtung und Handhabung aus. Auto-MDI-MDIX eliminiert die Notwendigkeit für Crossover-Kabel. Autoabstimmung an jedem Port erkennt die Verbindungsgeschwindigkeit eines Netzwerkgeräts 10, 100 oder 1000 Megabit pro Sekunde und passt sich intelligent an, um die Kompatibilität und die optimale Leistung sicherzustellen. TP-Links TLSG 105E bietet Ihnen verschiedene Möglichkeiten zur Netzüberwachung. Mittels Port-Mirroring, Loopback-Erkennung und Kabeldiagnose können Sie Verbindungsprobleme in Ihrem Netz erkennen und sogar lokalisieren. Weiterhin können Sie Datenverkehr anhand von Portpriorität und 802.1 Priorität priorisieren, um sicherzustellen, dass VoIP und Videostreaming stets flüssig und verzögerungsfrei laufen. Umfangreiche VLAN-Funktionen helfen beim Aufbau eines Business-Netzwerks mit besserer Verwaltung und höherer Sicherheit. Administratoren können die Priorität des Datenverkehrs auf QoS festlegen und ermöglichen den reibungslosen und latenzfreien Datenverkehr für Sprache und Video. IGMP-Snooping optimiert den Multicast-Datenstrom, insbesondere für IPTV, und ermöglicht so ein besseres Netzwerkerlebnis. Der Preis-Leistung-Sieger in dem Netzwerk-Switch-Test ist der TP-Link TLSG 105. Der TP-Links 5 Port Gigabit Desktop Switch TLSG 105 ermöglicht eine erhöhte Geschwindigkeit Ihrer Netzwerkserver- und Backbone-Verbindungen. Außerdem ist er für einen geringeren Stromverbrauch ausgelegt, so dass der TLSG 105 eine leistungseffiziente und umweltfreundliche Lösung für Ihr Heim- und Büronetzwerk darstellt. Ausgestattet mit 5x10100 und 1000 Megabit pro Sekunde Ports erweitert der TLSG 105 Ihre Netzwerkkapazität erheblich, womit die unmittelbare Übermittlung großer Dateien ermöglicht wird. So können Sie alle bandbreitintensiven Anwendungen ohne Verzögerung genießen. TP-Links TLSG 105 bietet Ihnen verschiedene Möglichkeiten zur Netzüberwachung. Mittels Port-Mirroring, Loopback-Erkennung und Kabeldiagnose können Sie Verbindungsprobleme in Ihrem Netz erkennen und sogar lokalisieren. Falls dir das Video gefallen hat und du das passende Produkt gefunden hast, würden wir uns um einen Daumen hoch oder auch einen Kommentar freuen.